Ich habe das überbeten in der Oilem. Fahr Peisach, ich habe es doch gegangen in Yeshiva, ich mache ein Video da, wie der Oilem spielten draußen in Karawanen, in Trailers. Und ich habe gefragt, Hij tochen als Yeshivas einfach so auskicken, wenn alle anderen tot kicken und so sehr scheinen. Haben auch Menschen gesagt, die da sind die Buildings von der Boot letztens, da in der Stutt. Du bin ich in a building, was ist off Vermont, bei Chestnut. Und ich habe einen Mann, der heißt Yoily Lefkowitz. Ich komme rup, ich will die Basen in der Building. Schon mal leicht immer frei. Service, wie heißt das an Company? Laundry, Commercial Laundry Equipment Laundry Store. Yoily, die Basen, so wollte ich nicht hergeriefen. Noch, wer kijkt sich her, kommen dem Building da. Herrlich. Kennst du dann an das Mädchen so? Ist da heute bei einem Mann um dich? Ja, du sehen, was wir gebaut haben, Upscale. Mit einem Special Rückgeriefen in der Company. Sie bauen ein Upscale Laundry Room für eine Yeshiva. Es ist moeilijk, uniek. Een vrije laat me er aan nemen, laat me er een beetje wazen, moet ik uit voor. Wauw, kijk ze. Man, wie Panovich Yeshiva in Benaibarak, ja? So geht's geht? Laten we zien. Ik ben gewoon een koidisch. Ich guess dort sind noch nicht fertig, sind noch machlet, was sie gerne machen. Yoily, du habt schon ein Geistig zu haben, like a Mutter, du? Du ist ein moeilijk Geschmackplatz. Jetzt ist bei einem Mann am Sascha still. Aber warte, das gibt wohl ein Purteig. Das ist ein feiner Platz. Nein, du tut sich auch kalt teure. Aber lass mal sehen, wo die Gevre kennen du zusammen mit dem Geschmack. Man darf oben kleine Wäsche. Und es lernt sich es nicht. Lass mal gehen sehen, ein Upscale Laundry Room. Lass mal die Vase, was meint, eine scheine Sache. Ich bin jetzt rausgekommen von der Yeshiva, von der Heichel Teure, von der ganzen Sache. Du musst ein ganzer Ground und du musst ein extra Building, das für das Dormitory. Es ist ausgebaut geworden in den letzten Jahren 2. Alles für Quadrateure. Und Yoily, sonst mal so der Tisch, du warst immer an der London. Wenn jetzt du fahr die Yeshiva, habt sich gefahren, das Mann fängt sich an, haben wir so übrigens einer von den Staff und den Technicians, lassen wir die Vase, machen eine Deep Cleaning für die Maschine, machen sicher, dass alles arbeitet. Macht sicher, als alles ist up and running. Wenn das Mann fängt sich an, der Bucherem kommen die Woche, darf man sehen, wo sie geht vor. Wieso, aber was ist denn die Maschinen anders wie eine reguläre Maschine? Was man hat daheim? Das ist heavy commercial machines, was können Usage von einer Sache haben, was nützen constantly. Und die können sehen, haben wir jetzt auch herangelegt, du, a Technology, der Bucherem darf man schnitzen kann Coins. Sie kommen daher mit einer simple Kartel, sie füllen unsere Kartel, sie ziehen unsere Maschine, sie legen sie dem Kartel. In der Maschine sind sie gut, so darf man schuben kann Quaders. Wow. Was die Company, die Yeshivas, die Commercial Buildings, haben noch die alte Machines mit den Quaders? Sehr simpel. Du hast alte Machines mit Quaders, rief ins, jetzt kannst du bleiben mit der alten Maschine. Jetzt legen wir daran, die Technology auf der alten Maschine, jetzt nehmen wir raus das Quader-System, es arbeitet weiter, man darf sich nicht, man kann sich sehen, man sagt Geld. Exactly. Das ist eine moeilijke Sache. Kijk, wir können umfüllen die Kartel. Ja, Yoily, was mit der Kartel? Guck mal, das wird eine Mikvah-Card. Und dann kann der Tate es auch umfüllen von der Sie? Mit der Kreditkarte von daheim, und dann kann du aufpicken das Geld. Wie arbeitet es, wer tut von der Maschine? Die investen in der Maschine oder die Yeshiva darf es tun? In Sommer auch ein different service, was ins bezahlen für die Machines. Ins legen wir es daran, sei in Yeshiva, sei in Camps. In Sommer ein shared profit mit der Yeshiva. Gewaltig, gute Idee das. Yoily, wie nimmst du es daran? Du nimmst es daran noch ein Laundry Room? Wie Laundry muss die Yeshiva? Die Yeshiva hat multiple laundry rooms, because die Yeshiva hat ein paar hinter Bucherem. En ze daarvan hebben een Sachmaschine voor een Sachbucherem. Ik moet vragen een andere question. Wat is dat die machine zo klein? Ik weet die service toch, de riesige laundromats met commercial buildings, zoals we hebben gezien, staan met dreimal de size wie dem. Macht toch mikvahs, right? De handige, wat is dat kleine machine? Du Bucherem darf man schon keine größere Maschine, aber das ist top quality machines, was is really commercial. Maar in zomer ook het andere große locations en service met nursing homes, shelters, mikvahs, alle different type of laundromats. Dort legen wir ran große heavy machines. Nicht nur diese Fragen, es macht man auch all the way from planning, all the way bis delivery, non servicemen. Es legen wir ran the ventilation, the gas lines, the electric, the ganze Sache from planning all the way to finish. Wow, macht nur du in der Gegend? Nein. Es macht man der Tri-State, New Jersey, New York, Connecticut, Pennsylvania and beyond. Reach out to me. My number is 347-243-1494. In the email address is info@golaundrystore.com. Schoier.